Du verstehst nichts mehr, was gerade Sache ist, wenn es ums Thema Rennsport, Trackdays und Versicherungen geht. Jetzt kläre ich dich über alles auf. Im Frühjahr 2024 ist eine neue EU-Richtlinie zur Kfz-Haftpflichtversicherung in Kraft getreten, die auch erweiterte Versicherungsanforderungen für Motorsportveranstaltungen mit sich bringt. Diese Richtlinie sorgt auch in diesem Jahr wieder viel für Verwirrung bei allen Hobbyfahrern und mich erreichen viele Fragen aus der Community zu dem Thema. Aus diesem Grund fasse ich hier alles Wichtige zusammen, um Versicherungsschutz, was nötig ist und was nicht, beziehungsweise was du freiwillig noch on top machen kannst. Grundsätzlich, das hier ist keine Rechts- oder Versicherungsberatung. Ich informiere dich lediglich über den aktuellen Status und was du wissen musst, beziehungsweise beachten solltest. Grundsätzlich hat die neue EU-Richtlinie nur einen Rahmen festgesteckt, welcher vorher zwar schon von den meisten renommierten Veranstaltern geschaffen wurde, jetzt aber nochmal klarer definiert wurde. Ganz wichtig ist erstmal zu klären, worum es überhaupt geht und was bzw. wer, wie, wo, in welchem Fall versichert ist. Ich habe alle größeren Trackday-Veranstalter angeschrieben und Telefoninterviews geführt, wie zum Beispiel mit Speer Racing, Hafenecker, Motomonster, Panther Racing und viele weitere und um eine Stellungnahme von deren Seite aus gebeten. Von einstimmig allen kam die Rückmeldung, dass sie sowohl in der Vergangenheit schon als auch weiterhin aktuell und in Zukunft über ihre Veranstalterhaftpflicht den gesetzlichen Vorgaben entsprechen und mit einer entsprechenden Deckungssumme für Personen-, Sach- und Vermögensschäden unter den genannten Punkten aufkommen. Für dich als Teilnehmer besteht also weiterhin auch kein zwingender Handlungsbedarf. Ich versuche dir hier in möglichst kurzen Worten die Inhalte mal zusammenzufassen. Laut dem Gesetzesbeschluss wurden die Versicherungssummen angepasst und eine Pflicht eingeführt, die hauptsächlich darauf abzielt, das Umfeld zu schützen. Heißt also weder andere Bikes noch Fahrer. Das steht auch ganz klar in dem Beschluss, dass dieses Risiko weiterhin mit einem Haftungsverzicht ausgeschlossen werden kann und auch von allen Veranstaltern ausgeschlossen wird. Das war in der Vergangenheit so und daran wird sich auch weiterhin nichts ändern. Das bedeutet für dich als Fahrer, dass du mit deiner Unterschrift auf dem Haftungsverzicht weiterhin zustimmst, dass du dir dem Risiko selbst bewusst bist und weder den Veranstalter noch einen anderen Fahrer verantwortlich machen und rechtlich belangen kannst, wenn du dich auf die Nase legst oder auch von einem anderen Fahrer unabsichtlich abgeräumt wirst. Wer sich im Endeffekt versichert, ist prinzipiell egal, solange eine Absicherung generell besteht. Die Veranstalter kümmern sich aber im Normalfall und in allen von mir recherchierten Fällen bereits darum und legen die Kosten dann auf uns Teilnehmer im Rahmen der Anmeldegebühr um. Wer ist jetzt also durch die Versicherung geschützt? Wie bereits erwähnt, geht es bei der Versicherung vorrangig darum, das Umfeld zu schützen, also den sogenannten Opferschutz. Das sind zum Beispiel unbeteiligte Zuschauer, die von einem Teil von deinem Motorrad getroffen und verletzt werden, wenn du stürzt und dein Moped über den Zaun fliegt. Oder wenn bei deinem Motorrad im Fahrerlager beim Warmlaufen lassen der Kühler platzt, jemand vorbeiläuft und durch heißes Öl Verbrennungen erleidet. Oder auch wenn heißes Öl ans Zelt von deinem Nachbar spritzt, sich dort was entzündet und ihm sein Zelt abfackelt. So einen großen Feuerball, Junge! Bam! Und die darin liegende Technik, wie zum Beispiel Handy, Laptop etc. auch noch zerstört wird. Und um es nochmal zu betonen, es geht immer erstmal nur um den Opferschutz. Das ist keine Haftungsentlastung, noch keine Vollkasko und vor allem ist es eben keine, egal was untereinander passiert, wir kriegen Kohleabdeckung. Einfache Beispiele. Du machst einen Blockpass in einem Rennen, was ein relativ gewöhnlicher Vorgang ist, bei dem aber ein anderer Teilnehmer zu Sturz kommt. Vermutlich hat dieser dann keine Chance, Versicherungsansprüche geltend zu machen. Erinnerung, Haftungsverzicht hat jeder Teilnehmer unterschrieben. Wenn du aber einem anderen Fahrer in die Bremse greifst, wir erinnern uns, und so ein Vorgang beweisbar ist, zum Beispiel mit Videoaufnahmen, dann sieht es übel für dich als Verursacher aus. Hier kann man sicher straf- und zivilrechtlich was machen. Zusammenfassend bedeutet das, die aktuellen Versicherungspolice der Veranstalter erfüllen die gesetzlichen Ansprüche, der nach wie vor gültige Haftungsverzicht reduziert diese Deckung aber wieder. Bedeutet, du trägst zivil- und strafrechtlich nach wie vor die Verantwortung für das, was du verursachst. So wird also die Veranstalterhaftpflicht zwar im Sinne des Opferschutzes zunächst mal bezahlen, gegebenenfalls aber auch auf dich im Nachgang nochmal zukommen
und entsprechenden Regress bei dir einfordern, wenn du grob fahrlässig oder sogar vorsätzlich gehandelt hast. Was kann ich persönlich aber jetzt trotz Haftungsverzicht noch zusätzlich machen, um mich auch bei Fahrten auf der Rennstrecke ordentlich abzusichern? Hier kommen wir zum heutigen Sponsor des Videos, der Ergo-Versicherung von Lisa Schneider und Daniel Schumann. Sie ermöglichen es, das Rennstreckenrisiko in eine herkömmliche Unfallversicherung einzuschließen und bieten zudem die Option, dieses Risiko auch nur für einzelne Tage abzusichern. Motorradrennen sind extrem risikobehaftet und selbst erfahrene Fahrer können in gefährliche Situationen geraten, die schwerwiegende Folgen haben können. Eine umfassende Unfallversicherung deckt hier nicht nur die Kosten für medizinische Behandlung und Rehabilitation, sondern auch mögliche Verdienstausfälle, die im Fall eines Unfalls entstehen können, ab und bietet dir somit weitaus mehr Abdeckung, als wenn du nur eine von zum Beispiel deinem Arbeitgeber oder sogar gar keine hast. Mit einer zuverlässigen Schadensauszahlung innerhalb von 2-3 Tagen, Unfallmanagern, Fitnessstudios, Therapeuten und Rehabilitationsmaßnahmen, die dir helfen, schnellstmöglich wieder auf die Beine zu kommen, bist du somit bestens ausgestattet. Auch beim schlimmstmöglichen Fall solltest du im Voraus an deine Hinterbliebenen denken und mit einer guten Risikolebensversicherung ausgestattet sein. Sowohl die Unfallversicherung als auch die Risikolebensversicherung sorgen also dafür, dass du als Fahrer dich voll und ganz auf das Rennen konzentrieren kannst, ohne dass du dir ständig über potenzielle Konsequenzen und Risiken für dich und deine Familie Gedanken machen musst. Sowohl Lisa, deren Partner und Freunde ebenfalls Rennfahrer sind, als auch Daniel, der seinen Fokus auf Menschen, die im Bereich Motorsport unterwegs sind, gelegt hat, haben die Expertise und das Ziel, dich als Motorradfahrer auf der Rennstrecke mit dem nötigen Schutz auszustatten und im Fall der Fälle eine schnellstmögliche Abwicklung zu gewährleisten, was dir andere Versicherungen so nicht bieten können und die Ergo zu deinem perfekten Partner macht. Um dich jetzt auch mit einer wertvollen Unfallversicherung, einer zuverlässigen Risikolebensversicherung oder auch einer Motorrad-Kfz-Versicherung auszustatten, melde dich für weitere Infos direkt bei den beiden, entweder über die ersten Links hier unten in der Videobeschreibung oder auch sofort per WhatsApp. Ich weiß, viele fragen sich jetzt aber noch, wie bekomme ich meine Kohle wieder, wenn ich meine nagelneue BMW, Ducati etc. bis zur maximalen Unkenntlichkeit eingekiest habe? Da muss ich dir leider sagen, eine normale Kaskoversicherung, die Schäden am eigenen Fahrzeug abdeckt, gilt auf der Rennstrecke grundsätzlich nicht mehr, weil auf einer abgesperrten Fläche außerhalb des öffentlichen Straßenverkehrs und zur Erzielung von Höchstgeschwindigkeiten gefahren wird. Man kennt ja diesen berühmten Satz, Erzielung von Höchstgeschwindigkeiten, der immer für Diskussionsstoff gesorgt hat, gerade bei Touristenfahrten. Einige Versicherer hatten diesen vorher schon angepasst, fast alle sind mittlerweile in ihrer Formulierung aber nachgezogen. Seit diesem Jahr haben viele Versicherer, eigentlich so gut wie alle, diese Schwammigkeit durch konkrete Ausschlüsse von Rundstrecke konkretisiert. Dadurch ist also egal, ob Touristenfahrt oder Trackday mit Instruktor, nicht mehr viel zu holen. Von dir als Teilnehmer am eigenen Fahrzeug verursachte Schäden sind somit nicht versichert und auch nicht versicherbar. Standard-Kfz-Haftpflichtversicherungen gelten bei Motorradtrainings ebenso grundsätzlich nicht, weil da auch nicht straßenzugelassene Motorräder an den Veranstaltungen teilnehmen. Entstandene Schäden muss somit jeder selbst tragen. Hier gibt es meines Wissens nach aktuell auch noch keinen Versicherungsanbieter, der unangemeldete Motorräder als Sportgerät abdeckt. Am Ende bedeutet das also für dich, im Grund bleibt alles so wie bisher und so wie du es auch aus der Vergangenheit schon kennst. Lediglich ein gesetzlicher Rahmen wurde geschaffen, um im Fall der Fälle einen entsprechenden Opferschutz zu gewährleisten. Du als Teilnehmer unterschreibst aber auch weiterhin mit dem Haftungsverzicht, dass du auf eigene Gefahr und auf eigene Kosten auf der Rennstrecke unterwegs bist. So oder so sollte man auf jeden Fall alles dafür tun, um mit einem sicheren, gut gepflegten Bike verantwortungsvoll, mit Rücksicht und einem breiten Grinsen im Kreis fahren zu können. Wenn du dich dann noch sinnvollerweise zusätzlich gegen alle möglichen Risiken absichern möchtest, findest du unten in der Videobeschreibung die Kontaktdaten zur Ergo-Versicherung. Und um jetzt noch zu erfahren, wie du bei deinem nächsten Trackday eine Menge Geld sparen kannst, klick hier oben auf das Video.